Wir laufen im Bahnhof ein. Ich halte an. Oh, wow. Schaut euch die Frösche an. In welchen Waggon passen die? Halt, vielleicht sollten wir sie zählen. 1, 2, 1, 2. Hey, so geht das nicht. Liebe Frösche, steht bitte still. Ich versuche, euch zu zählen. Ah, so geht's besser. 1, 2, 3, 4, 5. 5 Frösche. In welchen Waggon passen 5 Frösche? Eins, 2, 3, 4, 5. 5 Plätze für 5 Frösche. Tut, tut. Alle Frösche in den roten Waggon einsteigen, bitte. 1, 2, 3, 4, 5. Seht ihr? Passt perfekt. Tut, tut. Und los geht's. Join Baby TV. Subscribe now.